aus schwarzer Finsternis. Unheilschwanger hebt sich der Sklaven jahrhundertelanger purpurner Zorn mit entfesselter Kraft. Riesenhaft. Aus düsteren Wäldern, verdorrten Feldern, elender Talgründe Grab, von den rauen Bergen herab, durch Gestrüpp und Gestein, über Ödland und Sumpf, zertretend Acker und Rhein, grollend, wie donnerdumpf, stampfen grimmige Füße, brechen sich Bahn hinweg über Bäche und Flüsse, rücken heran auf Wegen und Straßen, den hungernden Gassen der Dörfer entstiegen, den Hütten mit morschem Dach, die windschief sich biegen, vor Alter schwach. Sie stürmen in rasender Wut, eine tobende Flut aus der Städte brodelndem Rauch, stinkend vom giftigen Hauch der Werkstätten, der Fabriken, stumpf vom Lärm der Maschinen. Bärtig, mit tückischen Blicken, grobschlächtigen Mienen, dreckig in Lumpen und Flicken, missgestaltet, zerschlissen, wild und roh, ohne Wissen, erbittert von Hunger und Frohn, nicht als Bittprozession, mit Gesang und Schalmeien, nicht mit Rosen, Posaunen, Trompeten, sie heulen und schreien, sie kommen zu töten. Es tragen die grauen Heere, nicht Säbel noch Gewehre, fluchend in ihrer Eile greifen sie, was sie grad hatten, Sensen, Äxte und Beile, Forken, Hacken und Spaten, Knüppel und Stöcke und viele Sonnenblumenstiele. Alt und jung mit Geschrei stürzten wie wilde Tiere, schäumend wie tolle Stiere von allen Seiten herbei. Volk, geschunden so schmählich, stand auf. Unwiderstehlich, schrecklich, erbarmungslos, riesengroß. Über den Gipfeln zerstoben verblich das nächtliche Dunkel. Die Sonnenblumen erhoben, die Köpfe ins Frührot gefunkelt. Die Sonne erschrak und erwachte. Volk, durchbohrt von Messern, blutend aus tausend Wunden, von Blutsaugern, von Erpressern erniedrigt, zu Tode geschunden, wie Bettler. Im Elend verkommen, in Armut und Unwissenheit, dem man alles genommen, erhob die Stimme heut. Freiheit, schrieb seine Wut ins Buch der Geschichte mit Blut. Tage der Wende, rasender Leidenschaft, das Werk unserer schwieligen Hände, führ es zu gutem Ende. O Herr, gib uns Kühnheit und Kraft. Lass dich erhören, wenn wir dir schwören, deinem Willen getreu. Nicht länger in Sklaverei soll das Leben vergehen. Der Mensch muss wieder erstehen. Glücklich und frei. Ob uns auch droht Marter und Tod, am Ende der blutigen Bahn blüht unser Kanaan, der Lenz einer neuen Zeit,
die Welt der Gerechtigkeit. Ihr roten Septembertage, Tage an Hoffnung so reich, Tage des Blutes, der Trauer, niemals vergesse ich euch. In Maglisch, da fing es an, es folgten Lom und Schirpan, Nova und Stara Zagora, Berkowica, Ferdinand, Sarambay und Metkowitz mit Pop Andrei. Den Hammer erhoben die Städte, von Feuer und Ruß geschwärzt, die Sichel, die eben noch mähte, Bauern und Hirten beherzt, Menschen mühselig beladen, Feind allen eitlen Tiraden, keine Redner, Genies, keine Agitatoren, nicht Künstler, Dichter, nicht Professoren, nicht Ökonomisten, noch Spekulanten nicht, professionelle Militärs, Diversanten, Querulanten, Pedanten, nein, Bauern, Arbeiter, Ignoranten, Habenichtse, lumpige Proleten, Rohlinge, Analphabeten, elende Menschen der untersten Klasse, Tiere, Stiere, Volk, Masse. Doch alle besessen von einem Streben, dem Willen nach einem lichteren Leben. Tausende Fäuste gereckt nach oben, im weiten Umkreis des Raumes, erhoben die roten Fahnen, Fahnen der Wut. Vom Winde gebläht, Zorn vom Sturme gesät, greift nun zum Hasse, Aufruhr, Volk, Masse. Ein Blitzschlag umzuckte der Berge Firn, die weithin den Himmel verdeckten und ihre stolze, trotzige Stirn der Sonne entgegenreckten. Die hundertjährige Eiche zerbrach. Alle Hänge schickten ihr nach, Geröll, das mit polterndem Widerhall donnern stürzte steil ins Tal. Gestein in Klüften verfangen, wo Nattern nisten, Drachen und Schlangen, in schwarzen Höhlen und Spalten, wo Hexen versteckt sich halten. Das Dröhnen des Steinschlags, des Widerhalls, verschmolz mit dem Lärm des Wasserfalls. Bäche und Ströme, die donnern bergab, durch wilde Schluchten stürzten hinab, und wie der Blitz, wie das Berggestein, schlug jäh das Schicksal auf uns ein. Der ersten Reihen rebellischer Mut, von Kugeln empfangen, erstarb im Blut. Die Fahnen erstarrten, durchschossen, zerfetzt, die Berge schwarz, von Feinden besetzt, bebten und spien Feuer und Blei, verdummte Soldaten und Polizei, gedrillt auf Mord, aller einsichtbar. Parole? Das Vaterland ist in Gefahr. Ihr Narren ohne Gefühl und Verstand, was wisst denn ihr vom Vaterland? Blindwütig bellt ihr Maschinengewehr, streut Tod und Schrecken ringsumher. Und übers Gebirg aus dem Hinterhalt spie Geschoss auf Geschoss ihre Artillerie. Die Mauern der Städte begannen zu wanken, die Hütten der Dörfer in Asche versanken, Wege und Stege mit Blut befleckt, Straßen und Gassen mit Leichen bedeckt. Dann brauste heran die Kavallerie, mit blutigen Säbeln zerhackte sie verwundete, sterbende Bauern und hieb die Fliehende nieder, dass keiner blieb. Blutgierige Horden ritten bis unter das Vordach der elenden Hütten, um auch die Letzten zusammenzuhauen im Anblick der weinenden Kinder und Frauen. Zusammen zog sich zum eisernen Ring die Linie der Truppen, dass auch niemand entging. Die tapfersten rangen verzweifelt die Hände. So ruhmlos sterben, ist das unser Ende? Erloschene Blicke, Gesichter so bleich,
reißt auf den Kessel, rettet euch. Doch fand sich kein Pfad, um zu fliehen. Überall Reiter, Fußvolk, Batterien. Sie trommeln zum Sturm und Panik ergreift. Die kühnsten, die letzten, die unter den Fahnen, den roten zerfetzten, noch halten zusammen. Und rüberhin pfeift die Geißel purpurner Flammen. Doch abseits von diesem Getümmel, seht, an der legendären Kanone steht der Pope André, wie der Held aus der Sage, allein und feuert wie wild in die Reihen der Feinde. Und entschlossen zum letzten Schlage reißt er herum das Kanonenrohr. Tod dem Satan, ruft er zuvor. Und zielt und schickt aus dem Rohr hinaus wie besessen die letzte Granate geradwegs auf das alte Gotteshaus, wo er selbst zelebriert einst hatte. Die Soldaten, denen er sich ergab, brüllten wie toll, ohne Kreuz, ohne Grab, an den Galgen, den Popen, den Roten. Vor den Henkern, die ihn umdrohten, unterm Strick, der geknüpft schon war an den Mast und im Nebel verschwamm, stand der Pope gefasst, ohne Reue. Mit unbewegtem Gemüt, wie eine Statue aus Granit, aufrecht, das Christuskreuz auf der Brust, den Blick auf die Berge gerichtet, ein Prophet, der die Zukunft gesichtet. Während die Henker wie schuldbewusst verwirrt ihre Augen senken, ruft er, ihr Teufel! Euch gilt's nur ein Amen, um einen Menschen zu henken. Aber bevor sie noch dazu kamen, hatte der Pope ausgespien, blitzschnell, die Hand nach dem Strick ausgestreckt und selbst den Hals in die Schlinge gesteckt. Frei und kühn starb er, die Zähne zusammengebissen, irdischer Willkür für immer entrissen. Übers Gebirg flog der Herbstwind. Es ächzten und duckten sich Hütte und Haus, wenn zur Nacht Feuerschein lohte und Raben krächzten. Dörfer und Städte jählings erwacht, in Angstschweiß gebadet, bebten und stöhnten, wenn Donner des Himmels Gewölbe durchdröhnten. Zusammengedrängt in der Dunkelheit nahm man das kleinste Zeichen schon als des Todes Alarmgeläut. Sah man die Hexe schon schleichen, griffbereit, hinter des Nachbarn Wand, ausgestreckt ihre Knochenhand, blindlings ein Opfer zu packen. Angst saß allen im Nacken, grauenhaft in der Finsternis. Gelten erstickte Schreie. Jeder dachte, er wäre gewiss selber gleich an der Reihe. Nächte des Schreckens, voll Qual und Entsetzen. Wer nennt die Mörder? Der Opferzahl. Blutlachen morgens auf Straßen und Plätzen. Flüche und Kettengeklirr überall. Kerker mit Menschen gefüllt bis zum Dach. Kommandos. Feuer. Und Salvengekrach. Verrammelt sind Türen und Fenster. Sie kommen, sie pochen schon, die nächtlichen Gespenster. Niedergereckt liegt der Sohn auf der Schwelle. Bevor er verendet, sieht er mit brechendem Blick, wie sein Mörder die Schwester schändet, wie man den Vater aufhängt am Strick. Kolonnen von Bauern wanken vorüber, blutend und krumm, mit Kolben zur Richtstatt getrieben. Der Ku Klux Klan ging um. Kommandos, halt, vorgetreten. Vorwärts, Achtung, legt an. Feuer! Und rücklings vom Ufer stürzen Mann um Mann hinunter in die Mariza, den heimatlichen Fluss,
Blechmusik schmettert von ferne, höhnisch ihnen zum Gruß. Rausche, Mariza, du Rote. Ringsum auf zerstampften Äckern Gemetzel, Sterbende, Tote. Unkenntlich zerhackte Gesichter zwischen Disteln und Gras. Abgehauene Köpfe, Augen erstarrt wie Glas. Darüber erhoben, wehklagend wie ausgebreitete Hände, Galgen im Nebel ragend. Und die Henkeraxt rast ohne Ende, weiter mit roher Gewalt, zitternde, splitternde Knochen, zerhackend, grausam und kalt. Brennende Dörfer röten den Himmel mit purpurner Glut. In Bäche und Flüsse ergießen sich Ströme von Menschenblut. Flammender Scheiterhaufen, lästerliches Fanal, umzüngelt des göttlichen Thrones erhabenes Piedestal. Der Brandgeruch lebenden Fleisches dringt in den Himmel schon ein. Hosianna, beginnen die Engel erschrocken und zornig zu schreien. Verstummt ist endlich der Sturmwind, seine rasende Wut gebannt. Stille, schweigende Trauer senken sich auf das Land, das man ruchlos zum Opfer gebracht, dem Dämon gottgleicher Macht. Besinge nun, Muse Achilles, die Kraft, die rohe Gewalt des männermordenden Kriegsgotts, Heil seiner Heldengestalt, dem Hüter von Ruhe und Ordnung, mit Orden geschmückt ohne Zahl, Heil Agamemnon, des Zaren glorreichem General. Doch was gelten uns heute noch Helden, durch die nur Unheil geschah? Troja ist untergegangen, Priamus, Hekubal. Wohl triumphierte Achilles, rasend und mitleidlos, über die hehre Mutter. Die Tränen, die sie vergoss, an den Gräbern der Söhne von seiner Hand gefällt, rührten nicht seine Seele. Beim Jupiter, welch ein Held! Eine blutige Gottesgeißel, Verwünschung traf ihn und Hohn, die rächende Hand eines Mörders erteilte ihm seinen Lohn. So stürzte auch Agamemnon jäh in sein ruhmloses Grab. Der Iphigenie, die Tochter den Göttern zum Opfer gab. Und Klytämnestra, die Gattin, betrog und erstach den Gemahl. Orestes erschlug seine Mutter, alle kamen zu Fall. Kassandra und ihr Orakel blieben allein bestehen. Die Vergeltung, die sie verheißen, wird neu in Erfüllung gehen. Noch wüten die launischen Götter, nichts gilt ihnen menschlicher Schmerz. Blut ist für sie nur Zerstreuung, Todesangst nur ein Scherz. Wie lange noch dulden wir eure maßlose Gier? Jupiter, Zeus, Ahura Mazda, Indra, Tod, Ra, Jehova, antwortet! Seht ihr denn nicht hinter dem Qualm der Brände die tausend gerungenen Hände? Hört ihr das Himmelsgewölbe nicht dröhnen? Vom Brüllen und Stöhnen unzählbarer Menschen in Todesnot, gemartert, geschleift aufs Schafott, antwortet Zebaoth, wer ist es, der uns belogen? Wer hat unseren Glauben betrogen? Du schweigst? Du weißt nichts zu sagen? Genug denn der Fragen, genug denn der Klagen. Wir brauchen dich nicht, wir schwören dir ab, nieder mit Gott, wir stürzen von deinem Thron dich hinab, nieder mit Gott, wir brechen in dein Elysium ein und nehmen dir deinen Glorienschein. Wir zwingen über die Himmelsbrücken mit Hebeln und Stricken das Paradies auf die Erde herab.
wie es die Weisen geschrieben, alles wird sich erfüllen ohne Götter und Herren, nach unserem Willen. September wird Mai. Das menschliche Leben wird blühen und gedeihen und sich höher und höher erheben. Ein Paradies wird die Erde sein. Sie wird es sein.